Musik Hallo und herzlich willkommen auf diese Woche bei Schnee gut und günstig. Heute machen wir einen Salat aus Mango und Mozzarella. Dafür haben wir unseren selbstgemachten Mozzarella benutzt. Dazu das Video ist unten verlinkt. Als erstes schneiden wir die Mango, schneiden die Schalen ab, schneiden die Mango dann in Streifen. Dann schneiden wir auch den Mozzarella in Streifen und das Ganze dann schön auf dem Teller drapieren. Dann kommen wir zum Dressing. Dafür erst 3 Esslöffel Apfelessig hineingeben, dann 4 Esslöffel Öl und 1 Esslöffel Honig. Das Ganze dann gut verrühren. Und dann können wir noch eine Zwiebel schneiden. Möglichst klein und die Stücke einfach darüber geben. Dann das Dressing darüber geben. Möglichst auf den Mozzarella, weil der das Dressing aufsaugt. Und zuletzt noch Chiliflocken darüber geben. Und fertig ist unser leckerer Salat. Guten Appetit und natürlich nicht vergessen, liken und abonnieren.